Martin, wann sind wir denn endlich da? Pauli, noch ein bisschen, 2 Kilometer. Ach Leutchen, ey, ich kann euch sagen, von wegen Pontevedra. Der Martin hat mich beschwatzt und jetzt sind wir noch 10 Kilometer weiter gelaufen nach Portela. Ist ja ein schöner Weg, aber mir tun die Hufe weh, Leute. Pauli, komm, das schaffen wir schon noch. Guck mal, guck doch mal den Weg an, der ist einfach schön. Ja, stimmt. Aber es wird wirklich bald Zeit, dass wir da sind. Ja, pass mal auf, wenn wir jetzt aus dem Wald rauskommen, dann kommen wir an ein Örtchen und dann ist es nicht mehr so weit. Ich schätze mal 2 Kilometer. Okay. Menscheskinder, ey. 30 Kilometer heute wieder. Guck mal lieber nach vorne und dem, schau dir den Weg an, dann ist es gar nicht so schlimm. Mal schauen. Oh, Wasser. Naja, gut. Sieht ja nicht schlecht aus. Muss man hier rüber gehen? Ja. Möchte ja nicht wissen, wie das gestern hier war. Oder vorgestern, als es so doll geregnet hat. Mama mia. Ja. Da war hier bestimmt auch ein reißender Fluss, wie bei uns, auf unserem Weg. Das kann sein. Ich hab ja die Bilder von der Rebecca gesehen. Das sah schon heftig aus, wie die laufen musste. Muss irgendwo hier gewesen sein oder später. Und hoffentlich regnet es bei uns nicht nochmal so doll. Mensch, Mensch. Halten denn deine Schuhe das aus, wenn die andauernd nass sind? Ich denke schon. Ich muss die bloß immer schön ordentlich wieder einschmieren danach. Einschmieren. Ja, ja. Ja, dann sind wir ja morgen schon in Padron und übermorgen in Santiago. So wie es ausschaut, ist es so. Ist denn Schluss? Warte doch mal die Zeit ab, mein lieber Pauli. Wenn Schluss ist, dann hören wir auf. Das wirst du denn schon merken. Du mal mit deinen Weisheiten, naja. Gut. Also, liebe Leute, wir kämpfen uns jetzt die letzten 2 Kilometer durch und wir melden uns wieder. Euer Pilgeresel Pauli, ganz schön fertig heute. Hier ist der Martin, der Begleiter von Pauli. Mir tun die Hufe auch weh, aber vom Klagen wird nichts. Das schaffen wir schon. Und dann können wir uns ausruhen. Na gut, machen wir es.